Hallo liebe Freunde, ich habe ja gestern im Forum schon eine Wickelhilfe demonstriert, und zwar diese hier, die ich ja umgebaut hatte. Ja, nun habe ich ja gesehen, das hat ziemlich viel Anklang gefunden, und nun das Problem ist halt, diese Wickelhilfe, erstens hat die nicht jeder, zweitens kostet sie Geld. Drittens muss man Unterlegscheiben, eine Feder, eine Feile und so weiter organisieren. Und deshalb denke ich, ist es vielleicht für viele Leute hier nicht ganz alltagstauglich. Ja, entschuldigt bitte meine Aussprache. Okay, jetzt habe ich mir Gedanken gemacht. Und zwar, mit welchen Teilen, die eigentlich jeder zu Hause besitzt, könnte man das ebenso hinkriegen? Und da habe ich mir mal was überlegt. Weil ihr müsst ja wissen, der Nico, der ist ja ein Fuchs. Ne? Der hat uns ja theoretisch eine Clapton Coil, ein Clapton Coil Hilfstool mit eingebaut. Ja, nur wissen wir das nicht, weil, weiß keine Ahnung, der hat uns nichts gesagt. Okay, weil nun wird es keine Ausrede mehr geben, das kann jeder, der einen Vaporgiant hat, egal welche Ausführung, Medium, Mini oder der Dicke, spielt keine Rolle, weil wir benötigen von diesem Verdampfer bloß ein Teil. Und da ihr ja, wenn ihr eine Clapton erstellt, wollt ihr ja den auch zugleich wickeln. Okay, ich zeige euch mal, welches Teil man benötigt. Nehmen wir den Tank ab. Die Kammer nehmen wir weg. So. Den Rest stellen wir zur Seite. Benötigt wird ja dieses Stück. So. Das reinigen, so ist noch etwas Liquid dran. Weil wenn ihr das genauer anschaut, haben wir ja hier oben, ich weiß nicht, ob man erkennen kann, diese Schlitze für die Verstellung der Liquid Control. Und wenn ihr jetzt ein Stück Draht nehmt, so, dann passt das genau hier rein. Das ist jetzt 0,40er Kanthal, aber ich sehe da 0,50er wird auch gehen. Ich denke mal, so bis 0,80, so könnte da reinpassen. So, dann, was benötigen wir weiter? Wir benötigen natürlich Wickeldraht, eine Seele, einen für den Mantel, ich habe da 0,20er Nichrome, vielleicht eine Zange, Seitenschneider sollte klar sein. Okay, wie machen wir? Und natürlich ein Stück Zewa. Und zwar das Zewa, das falten wir uns doppelt. So. Und dann brauchen wir hier so ein Stück, vielleicht 20, 30 mm. So. Dann rollen wir das auf. Einfach so eine Rolle. Und ich denke mal, so eine Länge von einem Blatt wird wohl etwa ausreichen. Kurzen Test, weil das kommt dann hier rein. So, gut, passt. Okay, jetzt nehmen wir den Draht für den Mantel. So. Und fädeln den von unten. Ich weiß nicht, ja, gestern hat ja meine Frau gefilmt mit meinem Handy, da waren die Aufnahmen etwas besser. Heute ist sie arbeiten leider, aber ich kann nicht warten, bis sie nach Hause kommt, weil ich bin ja so gespannt. Ich hoffe, man sieht es. Ich habe jetzt halt die Webcam genommen. Jetzt fädeln wir den Draht von unten durch das Loch, durch den Schornstein durch, bis er oben rauskommt. So. Ziehen da etwas raus. So. Und nun stopfen wir das Zewa unten rein, und zwar richtig fest. Also da richtig reinbürgen. Der Draht lässt sich jetzt wirklich nur noch schwer rausziehen.
aber er lässt sich rausziehen, halt mit einer Zange. So, jetzt habe ich hier meine Bohrmaschine, da habe ich schon den Draht eingespannt. Moment, ich muss das da etwas zurechtrücken, sonst habe ich zu wenig Platz. Da sind noch Sachen im Weg. So. Jetzt müssen wir kurz den Draht straff ziehen. So. So, jetzt wird es schwierig, dass ich das zeigen kann. So, nun nehmen wir den Draht für den Mantel. Ich mache da vorne immer so eine Schlaufe rein. Könnt ihr machen, wie ihr wollt. Bohrfutter etwas auf. So, dann spannen wir das auch hier rein. Gut festziehen. Ja, der hält noch nicht. Suchen wir es nochmal. Ja, das ist das Doofe daran. Vielleicht hat mir ja da jemand mal einen Tipp. Keine Ahnung. Ich tue mich da meistens etwas schwer. Aber ist ein gutes Zeichen, weil das ist der schwierigste Teil. Und das kriegt ihr bestimmt auch noch hin. So. Okay, nun wickeln wir den Draht ein paar Umdrehungen auf die Seele. Muss ja auch nicht schön sein. Geht nur darum, wie gesagt, wie schon im vorherigen Video, dass er Grip kriegt. Und nun ziehen wir hier die Liquid Control fest, damit der Draht hier drin in den zwei Schlitzen läuft. So, nun könnt ihr das Tool, halte ich hier mit dem Daumen etwas fest, aber nicht runterdrücken, weil der läuft selbstständig auf dem Draht. Und nicht festhalten, auch nicht in diese Richtung schieben, einfach machen lassen. Dann beginnt ihr zu wickeln. Die ersten Wicklungen werden noch nicht so toll. So. Und dann könnt ihr schneller werden. Und dann geht eigentlich wieder Vollgas. Ja, es flackert ein wenig, nicht aus der Ruhe bringen lassen, kein Problem. So, das reicht. Ich knipse das hier kurz ab. So, ich hoffe, man kann das sehen. Komm schon, Fokus. Ja, es ist halt etwas zu wenig Licht hier. Na, ist ja egal. Ihr könnt ja selber sehen, wie es wird. Also bei mir, da könnt ihr mir glauben, ist das perfekt. Wie mit dem alten Tool, mit diesem hier, funktioniert genau gleich. Nur, jetzt gibt es halt keine Ausrede mehr, weil das habt ihr alle zu Hause. Und ich hoffe, dass der Nico dieses Video sieht. Mich würde sehr interessieren, was er dazu zu sagen hat, ob es ihm gefällt, ob er es auch testen wird, wenn er es testet, wie das Ergebnis ist. Ich bin da sehr gespannt. Und Nico, wenn es dir gefällt, nur zur Info, wenn du mich belohnen möchtest, mir fehlt noch die Gold Edition und die Woody. Natürlich mit meinem Namen wäre toll. Nee, Quatsch beiseite. Ich wünsche euch allen viel Spaß beim Nachmachen, schöne Clapton Coils und das kriegt ihr bestimmt hin. Schreibt mir bitte Kommentare, Kritik, Lob, Anregungen. Ich bin für alles dankbar, solange es konstruktiv ist. Okay, in diesem Sinne wünsche ich euch noch einen schönen Tag. Ja, und vielleicht sieht man sich bald wieder. Tschüss.